Das Vorgangspassiv. Im heutigen Video zeige ich dir, wie das Vorgangspassiv funktioniert. Ich erkläre dir, wie du es bilden musst. Ich erkläre dir auch, was du bei der Wortstellung beachten musst. Und ganz wichtig, ich zeige dir, welche Verben du niemals im Passiv benutzen kannst. Hallo, mein Name ist Jan und ich bin dein Lehrer hier auf Easy Deutsch, dem Kanal für deutsche Grammatik. Heute erkläre ich dir das Vorgangspassiv. Wie in meinem gestrigen Video schon erwähnt, gibt es im Deutschen neben dem Vorgangspassiv auch das Zustandspassiv und auch noch ein unpersönliches Passiv. Das Vorgangspassiv ist aber genau das Passiv, von dem wir sprechen, wenn wir allgemein nur passiv sagen. Also wenn jemand, dein Lehrer oder dein Mitschüler dir sagt, stell diesen Satz mal bitte in das Passiv, dann ist immer das Vorgangspassiv gemeint. Und das Vorgangspassiv, das beschreibt immer eine Handlung. Wichtig ist hier also immer, was passiert. Wer die Handlung durchführt, das ist entweder nicht wichtig oder komplett unbekannt. Und wie das genau funktioniert, das zeige ich dir jetzt mit der Hilfe von meinem E-Book und 3 Beispielen. Schauen wir uns als erstes diese 3 Sätze an. Die Frau wurde angefahren, ein Verband wurde der Frau angelegt und die Frau wurde ins Krankenhaus gebracht. Das sind 3 Sätze im sogenannten Vorgangspassiv. Die wichtigsten Informationen dieser Sätze sind: Jemand wurde angefahren, ihr wurde ein Verband angelegt und jemand hat die Frau ins Krankenhaus gebracht. Wer sie angefahren hat, wer ihr den Verband angelegt hat und wer sie ins Krankenhaus fährt, ist hier nicht wichtig oder einfach nicht bekannt. Du kannst nach einem Passivsatz immer mit den Fragen entweder was passiert, also im Präsens, was ist passiert in der Vergangenheit oder was wird passieren in der Zukunft fragen. Denn es geht immer um die Handlung, also immer darum, was passiert hier, was ist passiert oder was wird passiert. Schauen wir uns als erstes die Bildung im Präsens an. Das Vorgangspassiv wird immer aus 2 Teilen gebildet, nämlich dem Verb werden plus dem Partizip Perfekt. Der Kuchen wird vom Bäcker gebacken. Werden wird konjugiert und das Partizip 2 steht ganz einfach am Ende des Satzes. Wenn du das Ganze auch noch mit Modalverben machen musst, dann wird das Vorgangspassiv aus 3 Teilen gebildet, nämlich dem Modalverb plus dem Partizip Perfekt plus werden. Hier ist es dann: Der Kuchen muss gebacken werden. Auch hier wird werden konjugiert und das Partizip 2 steht am Ende des Satzes, aber werden noch dahinter. Denn es geht einfach der Reihenfolge nach. Wir haben hier das Passiv als erstes da, also wird gebacken, und dann setzen wir zusätzlich noch ein Modalverb rein. Das kommt dann also an die 2. Stelle und schickt auch das Werden noch nach hinten. Das Werden hat vorher hier das Partizip 2 schon ans Ende gepackt und das Modalverb müssen schickt jetzt noch das Werden ganz ans Ende des Satzes. Wie das in allen anderen Zeitformen funktioniert, das erkläre ich dir noch in einem extra Video. Das veröffentliche ich morgen um 18 Uhr deutscher Zeit. Wenn du das Video erst nachher schaust, dann findest du die Verlinkung zu diesem Video auch in den Infokarten hier oben rechts in der Ecke vom Video. Und am Ende des Videos findest du natürlich auch die komplette Playlist zum Passiv in der deutschen Grammatik. Grundsätzlich schauen wir uns jetzt noch schnell die Wortstellung an. Die ist ganz normal, wie immer, mit mehr als einem Verb im Satz. Das konjugierte Verb steht in Position 2 und das Hauptverb, das die eigentliche Handlung beschreibt, am Ende. Und in einer Ja-Nein-Frage
konjugiertes Verb in Position 1 und das Hauptverb bleibt am Ende. Neben den normalen Verben gibt es aber auch Verben, die kein Passiv bilden können. Das hat häufig ganz einfache sinntechnische Gründe. Zum Beispiel Verben ohne Akkusativobjekt können kein Passiv bilden. Das sind zum Beispiel alle Verben, die das Perfekt mit sein bilden. Ich bin zum Beispiel zum Zahnarzt gegangen. Da ist kein Passiv möglich. Ganz einfach, das kann nur ich selbst machen. Niemand kann für mich zum Zahnarzt gehen. Und mit sein werden eigentlich alle Verben gebildet, die irgendwie eine Bewegung von A nach B darstellen. Und das kann ich kann mich nur selbst bewegen. Niemand anders kann das für mich machen und dementsprechend ist da kein Passiv möglich. Und zum Zahnarzt, nur als kleiner Hinweis, ist hier eine grammatikalisch nicht unbedingt notwendige Angabe und somit kein Objekt. Das erkennst du auch ganz einfach daran, hier steht eine Präposition davor. Das kann also kein Akkusativobjekt sein. Es ist schon mal Dativ und selbst wenn es Akkusativ wäre, ist es hier kein Objekt. Ganz einfach zu erkennen an der Präposition. Und solange du es weglassen kannst, bleibt es hier auch kein Objekt. Und niemand kann es mit mir machen. Als zweites kann kein Vorgangspassiv gebildet werden bei echten reflexiven Verben. Was echte und unechte reflexive Verben sind, habe ich dir hier nochmal das Video dazu verlinkt in den Infokarten. Grundsätzlich gilt, bei reflexiven Verben ist das Passiv nicht möglich, einfach weil das Subjekt für die Handlung benutzt wird. Reflexive Verben beziehen sich also immer auf das Subjekt. Somit ist das Subjekt zwingend notwendig und kann nicht, wie im Passiv, einfach weggelassen werden. Erinnere dich, im Passiv geht es um die Handlung und das Subjekt ist unwichtig. Bei reflexiven Verben ist das Subjekt aber genau das, was wirklich wichtig ist, darum, worum es geht und dementsprechend kann da hier kein Passiv benutzt werden und für die meisten dieser Verben gilt auch, niemand kann das für mich oder mit mir machen. Und wenn man das nicht mit mir machen kann, dann geht auch kein Passiv. Als zweites gilt auch kein Passiv für alle Verben, die einfach keine Handlung, sondern einen Zustand beschreiben. Erinnere dich, im Passiv geht es um die Handlung, also was passiert. Und es gibt Verben, die beschreiben eine Handlung und andere Verben, die beschreiben einen Zustand. Wenn es also keine Handlung gibt, dann geht auch kein Passiv. Bei den Verben besitzen, haben, schlafen, wissen, kennen, das ist ein Zustand. Das ist keine Handlung und dementsprechend funktioniert hier auch kein Passiv. Jetzt kennst du dich mit dem Vorgangspassiv aus und hast auch die Verben gelernt, die kein Passiv bilden können. Achtung, hier bitte noch nicht abschalten, denn ich möchte dich darauf hinweisen, ich habe hier gesagt, dass alle Verben, die kein Akkusativ haben, dann auch keinen Passiv bilden können. Das stimmt nicht ganz. In meinem morgigen Video werde ich dir nämlich zeigen, wie du mit jedem Verb das Passiv bilden kannst, solange es einfach nur eine Handlung und keinen Zustand beschreibt.